Und aus irgendeinem Grund, John, war für eine Weile alles gut, als du da warst. So wie ich es mir erhofft hatte. Ich fand einen neuen Freund. Einen stillen Freund. Einen Freund, der immer für mich da war. Und mich vergessen ließ. John, deine Mutter wird sterben. Sie hat eine Krankheit, die sie tötet. Das ist eine schreckliche Krankheit. Es beschämt mich. Ich habe es satt, dich jeden Morgen in diese Ecke gehen zu sehen und nicht zu wissen, ob du nach Hause kommen wirst. Oder ob ich dich in zwei Wochen mit dem Gesicht in einer beschissenen Pfütze finden werde. Und ich kann so nicht mehr leben, Ma. Ich habe es satt. Ich habe es verdammt. Ich habe es satt. Du brichst mir mein Herz jeden einzelnen Tag. Aber ich will meine Mutter zurück. Ich brauche sie. Du hast Licht in mein Leben gebracht. Zum ersten Mal. Du gabst mir einen Sinn, um zu leben, um zu sterben. Wir haben so geliebt zu tanzen, dein Vater und ich. Wir tanzten die ganze Nacht durch. Nur wir beide. Ich habe niemanden mehr, mit dem ich tanzen kann. Aber es gibt Hoffnung. Du bist ein guter Mann, John. Und ich will dir nur helfen. Das muss nicht im Kampf enden, Tony. Du hast einen Krieg begonnen. Du hast einen Krieg.